Hallo und herzlich willkommen. Heute werde ich Ihnen zeigen, wie man bei Camin Futura ganz einfach die Z-Statistik erstellen kann. Am besten ist es, die neueste Version von Camin Futura installiert zu haben. Um die Z-Statistik nun erstellen zu können, müssen Sie zunächst oben in der Leiste auf Listen gehen. Hier sehen Sie dann den Punkt Statistik des Care-Bezirks. Und ziemlich weit unten sehen Sie dann den Punkt Z-Stat Statistik. Hier klicken Sie dann drauf. Hier müssen Sie dann Ihre Care-Bezirksnummer eingeben. Außerdem haben Sie gleich rechts daneben noch weitere Optionen, die Sie anklicken können. Nun erstellen wir die Statistik über diesen Button. Sie sehen links in der Maske das Protokoll. Dort werden Plausibilitätsverletzungen angezeigt. Die Z-Stat können Sie nur abgeben, wenn die ganzen Plausibilitätsverletzungen behoben sind. Um diesen Vorgang zu umgehen, können Sie wieder über Listen, Statistiken des Care-Bezirks, bereits Ihre Feuerstätten auf ihre Plausibilität prüfen. Hier können Sie dann noch angeben, dass Standardwerte vorbelegt werden, wenn diese nicht angegeben sind. Einmal für die Feuerstättenkategorie sowie für die Feuerstättenart. Die TRXI für Feuerstätten können Sie auch gleichzeitig erzeugen lassen. Haben Sie die Feuerstätten in Ihrem Care-Bezirk nun auf ihre Plausibilität geprüft, erscheint eine Liste. In dieser Liste werden die Feuerstätten und die Liegenschaften angezeigt, in der es eine Plausibilitätsverletzung gibt. Mit einem einfachen Doppelklick auf diese Liegenschaft wechseln Sie direkt dorthin. Mit einem Klick auf der rechten Maustaste auf der Feuerstättenkarte können Sie sich die Plausibilitätsverletzung erneut anzeigen lassen. Und indem Sie die letzte Liste wieder aufmachen, mit dem Buchstaben L, können Sie wieder zur anderen Liegenschaft wechseln. Unsere Empfehlung jedoch lautet, diese Liste, die Sie erzeugt haben, über den Punkt Plausibilitätsprüfung direkt in den Liegenschaftenpool zu übertragen. Über Pool, Liegenschaftenpool anzeigen, können Sie sich dann diese Liegenschaften anzeigen lassen. Hier können Sie dann auswählen Einzelhaus, Liegenschaft, Filtern nach Pool, um diese Liegenschaften hintereinander abklappern zu können, indem Sie ganz einfach durch die ganzen Liegenschaften scrollen. Haben Sie entdeckt, dass in mehreren Liegenschaften die gleiche Plausibilitätsverletzung angezeigt wird, können Sie Ihre Feuerstättenkarten auch fortlaufend ändern. Das machen Sie unter Dienste, ändern fortlaufend Feuerstättenkarte. Auf der linken Seite können Sie dann eine beliebige Sache einfügen lassen, wenn diese bei den Feuerstätten fehlt. Wichtig jedoch ist es, vor diesem Vorgang eine Datensicherung zu erstellen. Haben Sie nun Ihre Plausibilitätsverletzungen behoben, können Sie die Z-Statistik erneut erstellen über Listen, Statistik des Care-Bezirks, Z-Statistik. Und diese dann, wenn das Protokoll leer bleibt, abgeben lassen. Ich hoffe, ich konnte Ihnen dabei helfen, die Z-Statistik zu erstellen, und auf Wiedersehen.